Bos mial meist nam Arsch geit in die Wiener Lokale, is, es gibt keine Bierdeckel mehr. Weder in die Wirtshäuser, Beischeln, Pubs oder Restaurants. Ich weiß net, warum. Entweder sparen die Wirten oder die Lokalbesitzer ein, aber das glaub ich net. Ich vermut ja eher, ja, ich vermut ja eher, dass die so viele Lokalgäste die Bierdeckel gestohlen haben, ja, weil se eben Bierdeckelsammler sind oder weil se die Bierdeckel daheim fressen, weil se das Brot net leisten können, ja, wurscht, ja. Denen faschistischen Bierdeckelflabberern, ja, gheern die Händ abgehackt, mit einer Holzfällerhacken die Händ abgehackt, ja. Wie komm ich dazu, dass ich jetzt da, ja, das volle Bierglasl vor mir stehen hab, ja, ohne diesen Pappendeckel und so was, und das steht in der Nässe, in der Biernässe, ne, das geht mir am Arsch, sei es jetzt auf einem Tisch oder auf der Buddel, ne. Das geht mir so, das feuert mich derartig an, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Ja, das ist für mich das wirklich, ich hasse das, das ist so was Unhygienisches. Und außerdem, das muss ich gleich dazu sagen, ja, dass ich dabei bin, ja, ich brauche einen Bierdeckel deswegen auch wegen die vielen, vielen Insekten in die Lokale, ja. Sei es jetzt da die Fliegen, die Wespen, die Mucken, meistens sind sie Mucken, Sommer- und Wintermucken, Herbstmucken, Frühlingsmucken. Dann nehm ich den Bierdeckel her und den leg ich dann drauf. Ich sauf einmal kurz das Bierkrügel aus, leg das dann drauf. Und wenn ich keinen Bierdeckel mehr hab, muss ich jetzt da eine Serviette nehmen, eine Serviette hast du auch nicht immer bei der Hand, ja. Die sind ja auch saugierig, die verdammten Lokale, sogar die Restaurants. Dann muss ich ein Taschenbüchel, das Taschenbüchel hab ich auch schon verwendet, ein Taschentüchel verwenden, hab ich keins mit, muss ich aufs Häusl rennen, muss dort ein Papierhandtüchel nehmen oder ich muss ein Stückel Klopapier runterreißen und das aufheben. Das geht mir so am Arsch, ja. Die schuld sind diese verschissenen Bierdeckel, ja, Flabberer oder eben die saugierigen Wirten, Lokalbesitzer, die was die Bierdeckel einsparen, weil das könnt ja auch wieder, das kostet jetzt viel, ne? Ja, das ist ja wurscht. Ach Gott, in der Früh muss ich mich schon aufregen.